Corona-Maßnahmen, Fehlanzeige. Hunderte Chinesen haben in Wuhan eine riesige Poolparty gefeiert. Dicht an dicht drängten sie sich bei lauter Technomusik im Maya Beach Wasserpark. Einige trugen Schwimmwesten, aber niemand einen Mund-Nasen-Schutz. Von Wuhan aus hatte sich das neuartige Coronavirus auf der ganzen Welt verbreitet. Fast 800.000 Menschen sind bereits daran gestorben. Eine staatlich kontrollierte Zeitung in China verteidigte die Bewohner Wuhans nun. Die in Peking ansässige Global Times bezeichnete Beschwerden aus dem Ausland als Ausdruck von Neid. Die Lage in der Stadt habe sich wieder normalisiert. Es gebe lange Schlangen vor Restaurants. Es wirke, als sei die Stadt nie von einem Virus getroffen worden.